Liebe Harmonika-Freunde, heute ist der Tobi bei mir. Servus. Wir sind schon mit WhatsApp länger in Kontakt, gell? Ja, genau. Aber gesehen haben wir uns noch nicht so. Nein, noch nicht. Vor 1,5 Jahren circa hab ich angefangen. Hast du gestartet, Tobi? Hab ich gestartet. Vielleicht ganz kurz, ich muss aber fragen, von wo bist du? Ich komm von Viechtach, das ist im Bayerischen Wald. Okay. Ja, wenn man's kennt, dann weiß man. Und du bist jetzt ein paar Tage Urlaub da? Genau, heute ist der letzte Tag. Ich war jetzt 3 Tage Urlaub da. Mit einem Freund, glaub ich? Mit einem Freund, ja, mit einem Kumpel. Und ja, haben wir ein wenig was, ja, genau, haben wir ein wenig was erlebt. Mit dem E-Bike haben wir gefahren. Und jetzt hab ich gesagt, am letzten Tag, ich muss unbedingt noch zu dir kommen. Ein Skilehrer, du schaust dir die an wie ich, gell? Ja, ja, genau. Nein, echt total top. Ja, cool. Ich würd sagen, wir starten das mit einer kleinen bekannten Melodie, was jeder kennt und auch von Tobi eins von den Lieblingslieder, der Böhmische Traum. Wir machen aber nur den schönsten Teil draus, ja, gell? Und die machen wir jetzt gleich mal. Genau. Also viel Freud. Hey, cool. Wie ist mit der Nervosität? Ja, es ist schon, es ist nicht ganz so einfach, wenn die Kamera läuft. Aber also, es hat hingehauen. Also noch schaut's gut aus. Okay, ja. Das ist, glaub ich, wie vor Leuten spielen und man tut meistens daheim, oder? Ja, daheim und so auch, wenn vor Leuten, wenn Geburtstage sind oder so schon, aber das ist nochmal ganz was anderes. Ja, du nimmst dich aber selber daheim auf, gell? Ja, genau. Das ist auch gutes Training. Ja, selber auch, ich schick dir auch ab und zu was und dann. Und da ist auch ab und zu gutes Training. Ja, genau. Dann probieren wir fünfmal, bis es klappt, gell? Fünfmal, bis es klappt, weil zuerst ohne Kamera klappt's 100 Mal oder 10 Mal und dann beim ersten Mal haut man vielleicht rein. Übst du jeden Tag? Ich versuch, dass ich jeden Tag übe und wenn's jetzt 10 Minuten sind, und sag ich mal, ich lern jetzt nicht jeden Tag ein neues Lied, sondern nimm ich einfach die 10 Minuten und spiel einfach irgendwie ein paar durch wieder. Genau. Also ich schau schon, dass ich jeden Tag. Einfach die Freude, was du hast, gell? Das ist einfach so schön. Immer noch nach 1,5 Jahren jetzt eigentlich fast. Das ist schon. Und du sagst vom Wald daheim. Bist du vom Wald? Ist es da? Ja, das ist, kann man so sagen. Ja, Bayerischer Wald, freilich. Bayerischer Wald und da gibt's das Lied. Ja, wir sind vom Wald daheim. Das machen wir jetzt. Jetzt hat er mich ein bisschen überrascht. Auf einmal ist in die Sechsten. Ja, ja. Nein, ich find das echt super, weil von dir kann man in die Sechsten, in die Terzen alles lernen und das macht, das macht das Lied so schön. Richtig, du kannst es so ausschmücken, da kommt gleich mehr Stimmung auf, find ich. Vor allem, wenn du dann spielst. Du hast zuerst in Terzen gespielt und dann in die Sechsten und das ist echt schön. Wunderbar, also das. Ich schatz mir, wenn ich's mit Noten gelernt hätt, hätt ich's so net. Weil du hast ja von Anfang hast du, wie alt bist du jetzt? Ich bin jetzt 29 und ich hab von Anfang an ohne Noten gelernt. Hast du schon mal was gespielt? Ich hab zuerst Keyboard gespielt, jahrelang mit einem Lehrer, aber nur nach Noten. Ja. Und ich hab halt immer das Notenheftel gebraucht. Und ich hab halt gesagt, okay, sollte ich irgendwann wieder mal ein Musikinstrument lernen, dann nur ohne Noten. Ja, und dann bin ich zufällig auf dich gekommen. Und ja, cool. Die ersten, naja, sag ich mal, drei, vier Wochen wollte ich schon fast wieder aufgeben. Ich hab deine geliehen gehabt, oder? Genau, das ist immer noch geliehen, ja, aber wahrscheinlich werde ich die dann irgendwann kaufen. Aber dann hat's irgendwann Klick gemacht und dann hab ich gesagt, jetzt muss ich dabei bleiben. Das ist cool, weil alles auswendig und am Anfang hat's, jetzt kommt's immer besser. Ja, ja, genau. Ja. Zum Beispiel am Anfang noch für ein Liedl, was weiß ich, wirklich fast 3 Monate fürs erste, bis man's merken kann. Und wenn jetzt einmal leichte Stücke reinkommen, kann's auch sein, mal ein Liedl auf einen Tag oder zwei. Ja, das ist cool. Das ist echt, und auch super erklärt von dir, immer zuerst Melodie, dann Bass und dann miteinander, dann läuft das eigentlich. Ich find's echt top. Weil es gibt ja einige Online-Schulen, wo's machen mittlerweile. Genau, genau. Und was gefällt dir bei uns besonders? Ich mein, ja, einfach der ganze Aufbau. Also ist sauber erklärt und vor allem Ziffernblock ist auch top. Also du kannst von sehr langsam auf Übungstempo, Original und sogar Tipps sind auch noch dabei und Bassläufe. Also ich find's top. Und dann Zirchfuchs noch suchen. Ja, genau, und so, genau. Ja. Das ist ja auch geil. Ja, das muss einfach passen, oder? Ja, das muss passen. Und heute passt's wieder, ist auch top. Ja, ist echt schön heute. Ja. Wir machen auch ein bekanntes Lied. Fuhrmannslied, wo ist das her? Ist das in der Steiermark, spielen sie es auch viel? Ja. Das Fuhrmann? Ja. Ja, bei uns wird's auch so viel gespielt. Also das ist, die Werner kennen es auch, glaub ich, ja, Fuhrmann. Genau, so, genau. Das machen wir jetzt, Fuhrmannslied. Tust du mitsingen, Adrian? Nein, nein, das will ich nicht. Nein, will ich nicht. Das überlasse ich dann die anderen. Genau. Ich hoffe, du hast mitgesungen. Es gibt ja ein paar schöne Strophen und Singen soll ja auch so gesund sein für alles. Aber Musik spielen auch. Ja, eben, die Schwingung und allein die Freude, was man da hat, wieder ist ein schöner Ausgleich und hast du Kollegen auch, die was spielen? Ja, also eine gute Freundin von mir, die hat auch angefangen. Die grüßen wir schön, gell? Ja, hallo Sabrina. Die kommt auch noch einmal mit. Okay. Ah, ja. Und ja, und wir spielen ab und zu. Man steckt sich da so an, gell? Ja, sicher, das ist top. Also vor allem, sie spielt dann die Herzen, ich versuch's wieder in den Sechsten und das hört sich echt toll an. Du hast da, ich mein, Polka, Walzer ist wichtiger, du hast ein bayerisches Programm. Ja, hab ich auch, aber was jetzt am Tanzen, was ja, so, ja, ja. Sie sind alle nicht so einfach vom Ja, das ist. Sollen wir anprobieren? Ja, probieren wir mal einen Gretl-Bayerischen. Gretl. Ja, schon. Ja, das war jetzt schon. Die Läufe sind nicht ganz so einfach, aber es geht gut. Ja, es ist. Man muss sagen, ich glaub, dass du ein bissel das Keyboard hast gespielt, oder? Ja, ja. Bringt schon auch was, gell? Schon, schon. Von der Lockerheit. Von der Lockerheit und Ding. Und ich mach auch die Fingerübungen von dir, das ist schon auch. Was da vielleicht? Ja, ja, das ist schon. Die 10-mal fehlerfrei, oder? Ja, 10-mal fehlerfrei, ich probier's genauso schnell. Ja, ja. Ja, okay, aber das ist noch cool. Weil ich sag, für ein gutes Jahr, 1,5 Jahre, 2 Jahre, 2 Jahre, sagen wir. Im März letzten Jahr hab ich angefangen, also 1,5 Jahre. Aber ich denk schon, finde ich gut, weil sonst hättest du das geglaubt? Nein, niemals! Wenn mir einer gesagt hätt, so nach 1,5 Jahren Böhmischen Traum, wie wir am Anfang gespielt haben und so den Teil, hätt ich, nein, niemals hätt ich gesagt. Nicht, gell? Nein. Das ist eigentlich schon cool. Und weil es halt gleich mit dem Bass auch, weil es halt irgendwie. Nein, die hat echt einen schönen Bass, also das ist schon. Weil es gut klappt auch mit dem Lernen, ja, gleich genau, mit der Umsetzung und, genau. Und Böhmischen Traum. Und was ich noch erzählt, Böhmische Liebe, gell? Böhmische Liebe, ja. Aber ich weiß nicht, wolltest du noch zugeben? Ich weiß nicht. Nein, ich weiß nicht. Schauen wir mal, schauen wir mal, schauen wir mal. Aber wieder nur den schönsten Teil. Nur wieder den schönsten Teil. So gut. Warte, wie geht's los? Ja. Ja, das war, ja. Anfang mit Böhmischen, Ende mit Böhmischen. Ja, genau. Ist super. Anfang war zwar gut, aber auf die letzte ein wenig nachgelassen, aber naja. Hast du Geschwister? Nein, ich bin Einzelkind. Okay, also. Na, du Steirische. Ja. Nein, ich hätt selber auch nicht gemeint. Das ist cool. Ja, ja. Na, Freunde, schön, dass ihr dabei wart. Ich hoff, es hat euch gefallen, ein bissel in so Stickerl. Tobi, danke. Ja, ich sag auch danke. Wir sehen uns sicher wieder mal. Ja, freilich, kommen wir auf alle Fälle wieder. Auf alle Fälle wieder. Und dann Servus, pfiat euch, gell? Ciao, servus. Ciao. Eins noch, Tobi. Hä? Du, das Lederhosen nur. Ja, sicher. Also, und ein Bayern-Trikot. Also besser geht's ja nicht, oder? Ist das Fußball? Ja, Fußball. Also, jetzt machen wir noch Werbung auch für also Fußball, Musi oder? Und Fußball. Ja, gibt nichts Besseres, oder? Nein, nein, eben. Sport und Musik, oder? Hä? Sport und Musik. Ja, ja, eben, das Schönste, eben, oder? Das Schönste, ja, genau. Sag ich auch. Ja, das ist cool, also echt, die muss man erwähnen, ja, die Lederhosen. Ja, aber ich gesagt hab, wenn, dann mach ich schon mit den Lederhosen kommen. Super, ja. Okay, pfiat euch. Ciao. Ciao.